Du musst mir jetzt mal schnell helfen, aber ehrlich sei. Welche gefallen dir besser? Die? Und die anderen? Ja, oder die da, die sind halt ein bissel höher im Absatz. Mir gefallen beide gut, aber wenn ich mich festlegen müsst, die ersten. Und warum nicht die anderen? Ich weiß nicht, du hast mich gefragt, welche mir gefallen. Ja, die kannt ich ja ganz gut zum Dirndlgewand anziehen. Ja, dann nimmst die. Aber wenn se dir nicht gefallen? Das hab ich nicht gesagt, dass sie mir nicht gefallen. Du hast gesagt, die ersten gefallen dir besser. Ja, weil man sich irgendwann entscheiden muss. Aha, du hast also gar nicht richtig hingeschaut. Freilich hab ich hingeschaut. Also? Na ja, die zweiten sind schon gut und wenn's dir taugen. Ja, taugen dun se mir ganz gut. Aber wenn se dir nicht gefallen? Freilich gefallen se mir, nimm die zweiten. Sicher? Ja. Nicht bloß, weil du jetzt deine Ruhe haben magst. Na, sicher, die zweiten. Ja, dann nemm ich die zweiten. Aber ich lass meinen Braun auch noch mal schicken, nur zum Probieren.